Mom, du musst uns abholen, jetzt sofort. Was? Was ist passiert? Mom, steig ins Auto und komm sofort her. Weißt du, wie lange das mit dem Auto dauern würde, Becca? Mom, glaub mir, irgendwas stimmt nicht mit Oma und Opa. Mom, ich vollziehe nach, wie du dich vielleicht früher aus deinem Zimmer geschlichen und Kekse geklaut hast. Im Ernst, du musst herkommen und uns abholen, noch heute. Becca, du machst mir Angst. Mein Herz schlägt bis zum Hals. Noch geht es uns gut, aber komm. Wo sind sie jetzt gerade? Sie sind draußen bei den Hühnerställen. Sie benehmen sich total strange, Mom. Wir haben sie gefilmt. Aber ich glaube, Oma geht's. Ich reinige es nur. Was ist das? Willst du irgendwas? Ich reinige es nur wirklich. Ich glaube, Oma geht's nicht so gut. Ich habe Becca ja gleich gesagt, dass irgendwas nicht stimmt. Oder? Becca, Oma läuft nachts im Haus rum. Mit einem Messer. Und Opa hat sich ein Gewehr in den Mund gesteckt. Ich glaube, er wollte sich was antun. Becca, Tyler, meine Süßen. Ihr müsst mir jetzt ganz genau zuhören. Becca, Tyler, hört jetzt gut zu. Tun Sie doch. Das sind nicht eure Großeltern. Was meinst du damit, Mom? Wo sind Oma und Opa? Ihr seid die ganze Zeit bei diesen Leuten gewesen? Das Masonville Police Department, bitte. Was macht ihr zwei denn da? Wir kommen gleich wieder rein, ihr Süßen.